So, hier ist der Start zur Wanderung nach Lutro. Aber man kann nur lesen Sweetwater Beach und geht es hier runter und hier unten sieht man schon den Sweetwater Beach und hinten ums Eck rum ist Lutro. Eine wunderschöne Wanderung. Jetzt gehen wir so. So, hier ist der Start. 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 So, hier ist der Start.